vor allem auf Goethe und Schiller. Und dann kam natürlich die Ende der Klassik, der Epoche Klassik und danach der Anfang der Romantik, Frühromantik. Und das ist sehr, sehr wichtig. Ja, die Revolution ist sehr, sehr wichtig für die deutsche Literatur. Und Vernunft ist auch, also Kant, Voltaire und Sie haben vielleicht auch eine große Rolle gespielt, oder? Ja, sie haben auch eine große Rolle gespielt. Aber Voltaire war für die französische Revolution und Kant war für die deutsche Revolution. Aber Immanuel Kant war mehr also geneigt zu Kommunismus. Okay, das war so. Ja. Und Napoleon hat sich dann, er hat seine Grenzen und die Staatsgrenzen erweitert und er hat ganz Europa erobert. Und das gab wieder Probleme auf dem deutschen Staat. Und die Leute da wollten ihre eigene Freiheit haben. Und das war diese Suche nach der Heimat. Genau. Suche nach der blauen Blume. Und das war der Anfang der Romantik, also Frühromantik. Anfang 1805 oder sowas. Okay. Aber Martin Luther King hat vielleicht bestimmte Rolle gespielt. Also die Leute bewusst gemacht. Nein. Indirekt. Luther kam schon vorher. Genau, kam schon vorher, aber dann vernünftig. Die Leute waren dann bewusst. Er hat auch für allgemeine Menschen gesprochen. Nein. Das war ganz anders. Nein, das war gegen Kirche und... Okay, ja bitte. Martin Luther starb 1546 oder 45. Die französische Revolution war 200 Jahre danach. Genau. Also das war Reformation. Martin Luther war Reformation. Das war 16. Jahrhundert, also vor 200 Jahren vorher. Das ist mit der französischen Revolution gar nichts zu tun. Aha, okay, ja. Sie haben recht. Ja, das war viel früher. Ja, viel früher. 200 Jahre früher. Reformation. Okay. Absolutismus, das war die französischen Könige regierten die absolute Weise, sie übten unbeschränkte Vollmachten, sie erlangten Steuern auf das und gaben Geld aus, wie sie wollten. Sie bestritten bestimmte Grundrechte an ihren Staatsbürgern. Es gibt noch einen Grund, das ist die Bourbonenherrscher. Die Bourbonen regierten Frankreich für etwa 2 Jahrhunderte, nämlich zwischen 1589 und 1792. Frankreich erreichte den hohen Ruhm unter Ludwig der 16. Ludwig der 14. war er. Okay, doch seine sehr treue Kriege und verschwenderischen Lebensstil schwächten Frankreich sowohl wirtschaftlich als auch politisch. Diese 3 Stände stand der Klaus, stand der Adel und stand der Bevölkerung. Und wissen Sie, dass in dieser Zeit aus Missernte war, das Brot wurde teuer und es gab daher große Unzufriedenheit in der Bevölkerung. Die Bevölkerung war sehr unzufrieden. Sie gaben ihr halbes Geld für Brot aus und ein halbes Geld für diese Steuern aus. Sie mussten viel Steuern zahlen. Also, und es gab viele wirtschaftliche Gründe auch und geistige, das wissen wir schon, dass es in dieser Zeit viele Philosophen waren, die schriftlich so viel geschrieben haben und die Leute waren sehr inspiriert. Es gab viele Ergebnisse der französischen Revolution. Das ist Ende des Ancien Regime. Das heißt, die absolute Monarchie der Bourbonen wurde beendet. Die französische Revolution beseitigte auch den Feudalismus. Die Privilegien des Gläubiers und Adels wurden abgeschafft
Und die Gesellschaft wurde nach dem Prinzip der Gleichheit gegründet. Nummer 2, die Förderung demokratischer Werte. Die Französische Revolution förderte die demokratischen Werte durch die Erklärung der Menschenrechte. Das Dokument erklärte einige Grundrechte der Personen, die unverzichtbar sind. Nummer 3 ist Trennung von Staat und Kirche. Und Nummer 4 ist Inspiration und Ermutung zu anderen Ländern. Die 3 edlen Ideale der Französischen Revolution, das heißt Freiheit, Gleichheit und Brüderlichkeit, fanden Weg in Verfassung vieler Länder. Okay. In der Geschichte Frankreich, die von 789 bis 799 dauerte, später führte Napoleon Bonaparte diese Revolutions bis zu einem gewissen Grad durch die Erweiterung des französischen Reiches. Infolge der Revolution wurde der König vom Thron entfernt, eine Republik gegründet. Blutige Konflikte geführt und schließlich die Diktatur Napoleons gegründet. Die viele Werte dieser Revolution in und außerhalb Westeuropas verbreitet. In der Neuzeit erwies die Staatsrevolutions Frankreich als die dramatischste und komplexste, in der die westliche Zivilisation die westliche Zivilisation es gab eine Revolution und diese Revolution, es kann gesagt werden, ist die Basis für Demokratie zu folgen. Und ja, wir haben eine sehr wichtige Frage auch, brauchen wir Revolution oder Reform? Ja, in Monarchie, ja, wir brauchen Revolution. Aber in Demokratie, man hat keinen König, aber wir haben ja Regierung. Und ich glaube, dass Reformen ist die bessere Option. Ja, bitte. Über diese Ereignisse der Revolution sprechen. Ich musste nur die Schlussfolgerung machen, ein paar. Wir haben schon gesehen, dass in Französisch gab es Monarchie oder Diktarismus oder Absolutismus. So, wir hören das inzwischen nicht. Ja, oh, Entschuldigung, bitte. Yes. Kein Problem. Ja. Hallo Leute, guten Tag. Ich musste nur... Monarchie dauert Leben lang, aber das in Demokratie Regierung dauert für besondere Period. So deshalb in Demokratie wir brauchen Reformen. Ja, bitte. Volk sein und bleiben, so das ist an der Seite. So wir müssen immer lernen. Nur dann können wir Erfolg sein. Und natürlich, es gibt viele Gründe, soziale, finanzielle und Familie. So wir müssen diese alle Gründe vermeiden und dann können wir natürlich Erfolg sein.
Und und es gibt eine wichtige Punkte. Die erste Punkt ist die Frau Maria, wer die Array war von Louis Jefferson. So ich habe ein schönes Lied gehört, जिस भजन में प्रभु का नाम ना हो उस भजन को गाना ना चाहिए, और चाहे पत्नी जितनी प्यारी हो पर भेद बताना ना चाहिए. So ich habe heute gelernt, das ist auch sehr wichtige Punkte. So finanzielle, Family und soziale. So wir müssen immer denken daran. Sie konnten oder sie mochten sich nicht die Obersicht oder die Herrschende abladen. Sie mochten auch das befreites Leben genießen. Also alle Bürger hatten dann Mut zu zeigen entschieden. Und wie schon gesagt hat, das aller Anfang ist schwer, aber noch sie bekommen Erfolge. Also die Reform, wenn das Reformen schon macht gut, dann warum brauchen wir die Revolution heute auch? Und wir können auch sehen in der heutigen Welt, jetzt in unser Rajasthan auch, wir können das sehen. Manchmal die Leute geht so verrückt, wie kann man sagen, für zum Beispiel, ich habe ein gutes Beispiel dafür, wie Gujar Arakshan, das passiert vielleicht jede 5 oder jede 5. Jahren, und das ist nicht eine Reform. Man kann das wie eine Revolution bezeichnen, und die Leute entfernen die Bahngleisen, und sie macht sehr schwer für uns, um das Leben zu überleben, oder kann man sagen, wieso? Das ist sehr schrecklich. Jetzt auch, wenn eine Reform kann alles schaffen, warum brauchen wir die Revolution? Wir haben schon diese Ereignisse von Revolution gehört, und ich musste sagen, dass wir in Russland oder in Französisch haben wir schon diese Monarchie oder Diktatorismus oder Absolutismus gesehen. So, wo immer ein Diktatorismus oder Absolutismus besteht, ist da eine Möglichkeit für Revolution. Das haben wir schon gesehen in der Geschichte der Welt. In viele afrikanische Länder, auch in viele andere Länder, wo immer ein Absolutismus besteht, gibt es auch eine Revolution oder Widerstehen gibt es, und Aufstehen auch. Und auch ich musste sagen, wir sollten nicht oder irgendeine Regierung nicht eine bestimmte Kategorie oder bestimmte Kategorie von Leuten nicht ausbeuten. Eine bestimmte Gruppe ausbeuten für ihre Brot und Butter oder ihre Existenzgrundlage. Hier in Deutschland, in Französisch haben wir schon gesehen, die Regierung oder Ludwig XVI. Ihre Regierung haben die Bevölkerung, die dritte Stand, schon ausgebeutet. Dann wir sollen eine Widerstehen erwarten. Auch ich musste als dritte Punkt sagen, in jedem Leben
die Brot und Butter oder Lebensmittel oder Unterhalt, existenzielle Grundlage sind die erste Frage. So, wo immer diese Lebensmittel oder Brot und Butter kommt zur Frage, dann gibt es auch eine Revolution. So, hier in Indien, wie schon Devkaran Saini gesagt, in die Wirtschaft, anders gesagt, Wirtschaft spielt eine wichtige Rolle. Wo immer diese Dinge nicht gut geht, dann entsteht eine Revolution oder Widerstand. So, deshalb diese Freiheit und auch menschliche, wir respektieren menschliche Wesen, menschliche Existenz. Es gibt einen Spruch auf Englisch: Respect my existence or expect resistance. Respect existence or expect resistance. Das haben wir schon